Daniela Katzenberger ist für ihre offene und humorvolle Art bekannt und lässt ihre Fans hautnah an ihrem Leben teilhaben. Auf Instagram präsentiert sie nun selbstbewusst ihre vermeintlichen Makel. Auf einem Foto zeigt sich die Blondine im Bikini am Strand. Dabei scheint sie sich nicht um die vorteilhafteste Pose zu bemühen. Stattdessen scherzt sie über die leichten Dellen an ihren Oberschenkeln. Solange ich noch keine Wassermelonen in meiner Zellulite transportieren kann, ist alles in Butter. Den Post versieht sie zudem mit dem Hashtag Photoshop-Kein-Bock. Ihren Followern scheint das unbearbeitete Foto zu gefallen. Für so viel Selbstliebe erntet die Katze reichlich Zuspruch. Auch Moderatorin Frauke Ludowig findet Alles perfekt, liebe Dani!